Und zwar zum ersten wäre das der Schichtelbau aus Halblech, dann der Höbel-Bauunternehmen aus Immenhofen und der Simon Seeler aus dem Kaltental. Wie ihr sehen könnt, haben wir die Challenge, denke ich mal, erfolgreich hinter uns gebracht. Genau, wir haben einen Pool, wir haben einen Grill. Spenden wir 500 € an die Hanna und ihr Brüderchen aus Ebenhofen. Und dann kommen auch schon zu unseren Nominierungen, die was jetzt unsere Chefs machen. Ja, zur Nominierung möchte ich schöne Grüße nach Neu-Ulm schicken. Zu meinem Freund Michael. Wir haben uns zwar schon länger nicht mehr telefoniert, aber auf diesem Wege werde ich dich recht herzlich einladen und nominieren zu dieser Pool-Grill-Challenge. Viele Grüße und viel Spaß dabei. Euch wird sicherlich was einfallen. Und wir möchten auch uns eine Firma nominieren von der Unterreck, Hütte, Fabrik, Bauspann. Mein Freund Markus Bauspann möchte dich nominieren für die Pool Challenge. Ich weiß, dass du das sehr gut kannst und ich freue mich auf deinen Beitrag. Und als drittes freue ich mich ganz besonders, die Firma Fliesen Hartmann aus Roßhausen zu nominieren. Dir, lieber Robert, wünsche ich ganz viel Spaß. Als gescheiter Bayern-Fan weißt du ja, wie man Erfolge feiert. Deswegen freu dich drauf! Genau, und dann zum Schluss mal noch an die ganz Nominierten. Ihr habt jetzt 8 Tage Zeit, uns ein kleines Video zu präsentieren. Ansonsten schuldet ihr uns 150 Liter Bier oder ein ganzes Schwarzferkel. Ich muss es anders sagen. Auf geht's, zeig uns was! Lass die Hüllen fallen! Du kommst ins YouTube! Ja! Du musst da rein! Ich garantiere!
du hast 1,5 Millionen Klicks hast du.